Ja, grüessech mitenand. Wir sind hier beim Train Life. Das ist so ein Zugsimulator-Spiel, aber nicht so der bekannte Zugsimulator, sondern eben Train Life. Viele können sich eben nicht so begeistern für Züge, aber ich finde es eben schon noch geil. Man kann auch in diesem Spiel Personen umchauffieren. Aber ich habe jetzt hier mal Stahl geladen. Jetzt können wir einfach so zu einem beliebigen Stahlwerk ohne Zeitlimite fahren. Und ich finde es ein recht geiles Spiel, muss ich sagen. Vier Wagen Stahl. Wir sind hier gerade zu Brünn. Also ja, natürlich zu Bern gestartet, oder? Ich bin da auf Basel, ja. Ziemliche Strecke haben schon zurückgelegt. Könnte man schauen, welche Stadt was braucht. Also man könnte wirklich nicht die Stadt wieder aufbauen, aber das geht alles ewig. Weil bis man da mal neu ist, ha, ich sage euch, zu Prag ist ein Stahlwerk nicht so weit. Wir müssen das mal schnell markieren. He? Man sieht links unten mit Dreieck kann man die Weichen wechseln. Jetzt habe ich den Wegpunkt gesetzt. Jetzt zeigt mir der Wegpunkt, wenn ich die nächste links gehe, kommt das nicht gut, weil dann fahre ich dann, ja, völlig andere Richtung, oder? Dann muss ich einfach die nächste rechts. Die Testaufnahme so machen, habe ich die gelost und es tut mir auch so leid, das klingt hure scheisse. Und hier ist 50 noch. Und dann 500 Meter ist dann wieder 50, also sollte ich nicht zu viel Gas geben. Ja, gehen wir auf 30% Schub. Ja, dann gibt es immer das Tier auf der Fahrbahn sein, da muss man früh genug hornen. Oder dass andere Züge entgegenkommen. Da sind eben die Ampeln wichtig, da sollte man immer gut auf die Ampeln schauen. So, jetzt muss ich wieder gut schauen. Immer noch rechts. He? Jetzt hätte es können sein, dass ich links hätte müssen, hätte ich hure schnell müssen schalten. Ja, nächste 90, 300 Meter. Ja, da kann ich noch ein bisschen Gas geben. Ja, ist das nicht geil, hä? Das ist doch der Wahnsinn. Schaut euch mal das schöne Landschaftli an. Wo bin ich jetzt? Ah, Brünn, hä? Hab ich gesehen, Brünn. Na gut aus, Brünn. Oh, jetzt blinkt es da gelb. Was ist jetzt das? Was ist jetzt das? Ah, das ist, weil das Tempo wechselt. 50% Schub. Die nächste ist dann 80, 400 Meter. Ja, dann gehen wir halt 40% Schub. Ja, immer noch rechts, hä? Ja. Guten Mal gehabt, sonst, da, jetzt geht's abwärts. Merkt ihr's? Mal, jetzt zieht er gerade an, wie ein Mohren. Wenn ich nicht schnell bin, also über dem Tempolimit und irgendeine Kurve kommt, dann macht es und dann bin ich entgleist, oder? Es geht schnell bis an die Züge, ja. Oh, schau jetzt, jetzt muss ich schalten, jetzt muss ich gleich links. Links, gut. Jetzt gut, hä? Ja. Ja, also muss ich wieder nach rechts schalten. Hey, das ist Stress pur, ich sage euch. Jetzt sind wir gerade ein bisschen schnell unterwegs. Die nächste 80, ja, da geben wir mal ein bisschen weniger Schub. Vielleicht müssen wir da gerade noch das Bremsli fallen. Das ist auch okay. Oh, der Cape gibt Gas. Ja, jetzt musst du ein bisschen bremsen, Kollege. 20% Schub, 10% Brems. So, aber komm ein bisschen runter. Nehmen wir halt den Schub mal. Oh shit, jetzt hätte ich hornen. Was, nächste 50? Ja, ist ein Scheissdreck. Ja gut, dann habe ich jetzt keinen Bus bekommen. Ah, hier wäre das Horn. Ja. Ah, jetzt gehen wir bei der Station durch. Na, da darf man natürlich nicht mit 300 durchkesseln, hä? Ja. Links. Wenn ich jetzt rechts wäre geblieben, du. Ah, wäre der Tier gerade jetzt, wäre der Tier gerade ins Ding rein gekesselt. Oh, jetzt steht dort etwas, ein sich nähernder Zug. Ja, wo denn? Wenn das steht, muss man immer sehr gut auf die Ampel schauen. Vielleicht, oh, dort, ah, jetzt zeigt es nach. He? Was ist da rot? Nicht für mich, hä? Oh. Ich glaube. Was habe ich jetzt für... Wieso habe ich jetzt Bus bekommen? Oh. Ich sollte hier, glaube ich, nicht sein. Scheisse, habe ich das falsche Gleis? Scheisse! Oh, das kommt der Zug. Was muss ich? Rechts bleiben. Oder auch nicht? Wo willst du durch? Sag mir doch, wo du durch willst. Schwein gehabt. Ja, du bist ein Arschloch. 800 Steine Buß bekommen wegen dem Siech. Ich hätte das anderes Gleis sollen nehmen. Aber es hat ja gelangt. Ja, was ist das Problem? Ja, du kannst ein bisschen Gas geben von mir aus, hä? Mal. Das ist 80 hier. Oh, du. Habe ich gerade sagen? Ich habe gar kein Licht. Da, jetzt ist gut, jetzt ist besser, hä? Du, aber Kollege, gib mal Schuhe, P. Jetzt schlafen wir noch ein da. 4 Kilometer bis zum Stahlwerk. Dann muss ich dann noch, wenn ich da in Funkreichweite bin. Ah, bin ich schon? Ja, dann fragen wir doch grad schnell heute an. Oh, Moment. Jetzt gibst du mir grad ein bisschen zu viel Schub da. Nicht, dass ich da während dem Schnurren noch. Bleiben wir mal so, da geht's stetig. Gleis ist immer noch gut, also. Gut. Hello, this is the operator. Ja, Is there grüß something dich. you need? Ja, das ist der Römmel vom Zug. Ich wollte fragen, ob ich bei euch Zugang beantragen kann. Ich möchte gerne Stahl abladen. Vier Karren voll, also vier Wäge voll hätte ich. Wäre das okay? You've been given clearance. Proceed to entry. Okay, merci vielmal. Ja, ich komme, ich bin in 3,5 Kilometer bin ich bei euch. Ich weiss nicht, wie lange das noch geht. Hä? Ja, etwa 5 Minuten, höchstens. Hä? Also, bis nachher. Ja, der hat mir Zugang gegeben. Jetzt kann ich dort gehen. Tipptopp, Steigung. Jetzt geht's absi. Es ist 120. Ja, jetzt muss ich gleich Vollschub geben, Tutti. Seht ihr, jetzt habe ich 70% Schub, aber der kann ich nicht recht. Ah, mal, jetzt geht er ihm aber. Aber jetzt musst du nicht durchdrehen, wir sind ja schon gleich dort, hä? 2,5 Kilometer. Jetzt kann ich, glaub, Abstellgleis markieren, dass wir grad am richtigen Ort herlotsen beim Stahlwerk. Dann könnte man darum dann auch etwas holen. Und wenn wir dann dort sind, könnten wir dann vielleicht etwas abholen. Boah, jetzt gehst du ihm aber, hä? Du machst das gut, Zügli. Oh, jetzt ist der 100 Zügli, jetzt musst du gerade ein bisschen bremsen. Oh, jetzt habe ich wieder nicht auf das Gleis. Oh, Scheiße, jetzt bin ich ja schon dort. Ja, brems. 70 geht's dann grad. Shit. Abstellgleis markieren. Ich bin viel zu schnell. Ja, brems. Brems rein. 50% Brems, ja. Jetzt ist der 50. Uiuiuiuiuiuiui. Ui, ich weiss, dass ich zu schnell bin. Bin ich ja richtig? Abstellgleis, hä? So, ja, das ist gut. Jetzt kannst du 10% Schub geben. Jetzt bin ich gerade ein bisschen in Panik gekommen. Seht ihr, das geht aber schnell. Hey, Land Donner, schon ist man da. So, ganz links. Ja, das ist gut, da muss man nicht mal umschalten. Bei so Stationen da hier, da. Das ist aber hure stressig mit Gleis umschalten. So, jetzt langsam bremsen, bis wir da alle Wege drin haben. He? Einfach nicht drüber ausfahren, wenn es irgendwie geht. He? Oh, ich habe noch Schub drin, sollte ich auch rausnehmen. So. Gut, machst du. Oh, bremsen! So. Tipptopp. Handbremse rein.